Hallo und willkommen zu Dicke Money Tutorials. Hallo, hier bin ich mal wieder. Ich weiß den Text nicht mehr. Scheiße. Ah, doch, ich weiß noch. Also, meine kurze Unterbrechung, ja. Ja, ihr kennt mich hoffentlich noch. Ich bin auch ein von Dicke Money Tutorials. Und ich, ja, was soll ich sagen, ich habe eine Pause gebraucht. Und jetzt bin ich in neuem Glanz von Toten aufgestiegen. Das kann man so sagen. Und ja, ich habe mich nicht vorbereitet. Entschuldigung. Ich wollte einfach mal das neue Minecraft zeigen. Eigentlich nicht mal neu, aber ich find's Hammer, wirklich. Aber also, und will mein Land zeigen, also kein Cheatland. Ich habe genug Cheatländer und ich wollte einfach einmal kein Cheatland machen. Und so ist es, ja, ist rausgekommen. Also, fangen wir mal endlich an. Ja, hier seht ihr mein schönes Bettchen. Wie herzig. Hier kann ich lesen, wenn ich will. Das war mein Zimmerchen. Ja, da gehen wir zu den Sachen, wo man etwas machen kann. Was ist denn das hier? Ja, natürlich. Die Crafting Table. Ein paar Käste. Also Ding. Kisten zum Aufbewahren. Ich habe ein paar, ja, drei eigentlich. Ich habe so viele Sachen. Gold, ja, sehr schön. Diamanten, Iron ein. Und hier habe ich nur so Klötze und alles scheiße, ja. Ofen darf auch nicht fehlen. Und ja, ich, ja, zu den Häusern noch. Die Häuser, ja, die habe ich mal irgendwo gesehen und ich finde die wirklich Hammer. Und so habe ich sie in einer Art nachgebaut. Ja, so, das ist der Vorplatz. Noch nicht etwas Spezielles, aber doch, ein paar Bäume hat es ja. Verschiedene sogar. Ja, also das Home, natürlich Englisch, oder? Das ist ein bisschen größer als das. Das ist auch nur das Lager. Das ist auch nicht so wichtig, oder? Also, ja, was soll ich zu diesem sagen? Hat Klötze drin. Das hat Erde und hier unten noch ein paar Sachen. Das hat hier Steine drin. Und das hat eigentlich nichts drin. Ofen. Und natürlich eine Crafting Table natürlich auch. Das ist das Wichtigste. Und ja. Was soll ich zuerst zeigen? Ich studiere. Ja, gehen wir mal zum dritten Haus. Das ist mein Aussichtshaus. Ist wirklich schön gelungen, aber nicht etwas Spezielles. So, die lange Treppe hinauf und ja, sieht sehr schön aus. Von außen her, finde ich. Ah nein, da fehlen mir noch die Fackeln. Ja, so sind sie dran. Da komme ich nicht so an die verdammte Türe. Ja, hier seht ihr wieder mein Bett. Bücher. Immer das Gleiche. Nichts Spezielles. Piep. Ja. Und ja, jetzt bin ich hier runtergegangen zu meinem, also zu meinem Fluchtausgang. Also hier drin sind ein paar Boote und die kann ich aufs Wasser setzen und hier runterflitzen. Du, du. Ein bisschen schneller natürlich. Jetzt bin ich recht schnell schon. Und ja. Und dann flitze ich so weiter, weiter und bin im Meer. Und hier habe ich weggenommen, halt ich fuhr immer hier hinein und das nervte. Ja, also das war's eigentlich schon. Nein, noch nicht ganz. Ein bisschen habe ich noch. Brücke aus Blättern. Spezielle natürlich. Weiter. Eben, wie ihr schon gesehen habt, habt ihr bemerkt schon, dass ich Bäume liebe. Ja, die können auch dazu zu der Natur. Ja, und Hier sieht man, was ich alles also gefunden oder gebaut habe. Die Mine, die zeige ich nachher. Der Bauernhof zeige ich jetzt, den Spaltengang. Ist nichts Besonderes, aber ja, habe ich so gefunden. Das sieht man sehr häufig, aber ich fand es noch cool. Und die Monsterfalle zeige ich euch auch noch dort hinten. Die ist, ja, auf die bin ich wirklich stolz, muss ich sagen. Aber wenn es nicht so hammermäßig ist. Ja, hier. Ja, hier sind die Tiere. Und hier ist das Gartenhaus. Gehen wir mal rein. Das hat fast nichts drin. Nur einfach Sachen, die mit dem Garten zu tun haben. Außer die hier unten. Die sind ein bisschen. Ja, habe ich keinen Platz mehr gehabt. Ja, Sädlinge und Heu. Ja, also hier sind die Schafe. Die schönen Schafen mit Wolle drauf natürlich. Und ja, ich will ein paar Babys machen. Das ist so witzig. Ja. Komm, so. Komm, macht. Und hier ist es schon, das Kleine. Oh, wie süß. Gehen wir weiter. Scheißt an. Hier sind die coolen Hühner. Die liebe ich auch. Die haben mir immer so coole Eier. Und die können auch ein bisschen mehr Kinder gebrauchen. Und kommt es? Kommt es? Ja, hier ist es. Schweine habe ich genug, finde ich. Und hier ist eigentlich meine mittelgroße Sätanlage für das Heu. Und ja, das ist sehr wichtig für mich. Auch sicher für andere. Aber ja, so ist es halt im Leben. Also, gehen wir weiter. Na, ich muss mir überlegen, die Mine. Die Mine ist nicht so speziell, also ich zeige ich euch dann nicht. Das ist nur langweilig für euch. Und das will ich ja gar nicht. Also, Spaltengang zeige ich auch nicht, aber die Monsterfalle kann ich doch zeigen. Hier ein schöner Gang aus Stone. Ich flitze eine Runde. Ja, gehen wir mal den einfachen Weg. Und hier, ja, seht ihr schon, fangt es schon an. Also die Monster fallen hier rein und ich locke sie hier hin. Das ist ein bisschen blöde, aber sie fallen hier rein. Jetzt stockt es ein bisschen. Und die fallen hier rein und zieht, also die gehen hier rauf. Habe ich so gebaut, dass es klappt. Halt, die Monster gehen immer hinauf mit dem Wasser. Und dann kann ich hier rauf. Also sie kommen von hier unten hinauf, während sie also dort werden sie nicht über gebracht und aufgezogen. Und dort oben verrecken sie schön und langsam. Ist nicht so ein schöner Tod, aber es war ganz egal. Und hier kommen dann die Reste oder der, ja, so, was sie verlieren, hinaus. Und hier kann ich es auch abfangen. Ja, das war nicht die Monsterfalle schon. Und das habt ihr vielleicht auch gesehen. Die Türe für mich, wenn ich einmal runterfalle, das ist sehr mühsam. Aber das gehört auch dazu. Und ja, ich habe noch nicht so viel gebaut an diesem Land. Aber dafür ja, war ich schon lange dran. Und mit diesem Land habe ich auch wirklich Fun. Wie man so heutzutage sagt. Und hier ist noch ein Lager, ein kleiner. Also eben vor allem Sachen von den Monstern. Perle, Ground Powder und Ofen. Ah, acht. Acht Eisen. Kann ich auch immer gebrauchen. Und hier ist auch eine Mine, aber nicht so eine gute. Die zeige ich euch auch nicht. Ja, und es wird langsam Nacht. Und ja, da eignet sich doch es hervorragend, zum die Serie aufhören zu lassen. Also zum einfach Abschalten. Dann seid ihr auch schön müde und wollt ins Bett. Also, die Mine. Ich sagte ja, ich zeige es euch nicht und ich gehe nur kurz runter. Mine, das Zeichen sollte, also ein Pfeil gegen unten sein, aber das gibt ja kein. Fall unten. Dann habe ich halt ein großes Y genommen. Dann geht's eine Weile runter. Für das Stocken kann ich nichts dafür, sondern mein scheiß PC, aber ja. Ich freue mich schon auf den neuen PC. Und unten. Ja, und hier steht der unerforschte Höhle. Erforschte Höhle. Ja, also hier geht's unendlich lang. Und hier sind noch ein paar Sachen, was ich hier in der Mine nicht brauche. Und hier war meine Monsterfalle, wo nicht ging. Aber irgendwie ging es doch. Also es ging wieder. Also hier spawnen die Tiere, die Monster. Und die fallen hier runter. Und ja, sie sterben mit der Lava. Und die Sachen, wo sie verlieren, gehen hier durch. Und ja, jetzt habe ich Glück gehabt. Und kommen hier drauf. Und ich kann sie dann nehmen. Aber die ist nicht so gut. Sehr scheiße, kann ich sagen. Ja, gehen wir wieder rauf. Und dann, ja, das war's fast schon. Fast, nur fast. Das geht ein bisschen lange. Aber so ist das Leben. Ja, jetzt nachgewonnen. Und ich habe nicht Monster. Ah ja, zum Glück. Die schöne Brücke. Die ich finde so Hammer. Wirklich sehr schwierig gebaut. Nein, natürlich nicht. Das war Bubi, ja. Babykram, kann man sagen. Ja, gehen wir mal in das Home hinein. Und das war's wieder mal von mir. Und mir hat sehr Spaß gemacht, wieder mal, ja, ein Video zu drehen. Und ich hoffe, dass ich bald wieder eins drehe. Ja, bis später. Peace, Leute. Falsch geklickt. Scheiße, peinlich.